wir machen einfach mal seh schon heute wird viel fliegen kann ich mir gut vorstellen jawoll gib ihm nein nein auch mann ok ich dachte ich krieg den ab ehrenvoll danke knochenbowser nein nur weil ich kein protect item gold habe ja ohne sinn ja ok immerhin dachte schon das item behalten junge knochenbowser wo er wieder rumzirrt guck mal wo er ist fast in graben gedüst hat mal zweiter zur abwechslung immerhin bock doch auf double item ja jetzt werde ich so für jetzt kriegt gleich so einen roten in die rosette wo war es als ob er mich jetzt sucht die habe ich einfach in der letzten runde mit einem pilz überholt aber die genüge den gönnig den gönnig weil ich doch selbst gleich einen nach hinten dass wir da schon kommen ja ich wusste es du dumme sau ja und dann kein item als achter ist auch immer würzig feiere ich ja auch abgrundtief und die beiden der den ersten in zwei junge jetzt noch mal woher kam denn die feuer bäller her überhaupt nicht oh du blöder scheiger voll spaß hey wir arbeiten auch noch zusammen die franzosen ich habe den drift verpasst was ärgerlich ist hurensohn ohne sinn hier bringt pilz auch überhaupt nichts hier kannst du nirgends so eine abkürzung nehmen noch ordentlicher toll das war der schlecht investierteste pilz der welt das war ein guter pilz nein mario und auch mann los benutzt eure items macht euch doch mal nützlich sieh durch mario du schaffst das glaubt an dich glaubt der dritte ist noch drin sieh an die sieh an neun egal oh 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 tschüss als ob man mich okay ich dachte hat mich noch überholt ich wollte schon sagen ich wollte mich schon aufregen wenn wir anfängen anfällig für fehler ist der hatte nichts zu suchen das war blöd jetzt habe ich kein item du mein sohn ohne sinn verschluckt beim lachen was denn ich habe ihn doch gesehen du bist so ne pottsau ja man sechster siebter wohnen so ein spiel schießt dann red shell schieß ihn doch schieß ihn doch du missgeburt komm mario zieht oh was ein start jungen könnt mir alle den staub aus dem auspuff lecken könnt ihr mir alle jaaa hehehe Diggi wie roll dich soll ich mich kennen ich krieg jetzt wieder einen roten in die rosette zieh durch mario beeil dich ja ohne sinn erst mal knie gebrochen ey jetzt kommt noch so verkackter boogeist ohne sinn ey Junge ich hasse mario kart was soll das denn habt ihr das gesehen das war der beste rote panzer meines Lebens fick dich no joke no joke was ganzer zweiter kriegt ein item in die rosette ist elfter so unverdient oh den stern hätte ich vielleicht vorher einsetzen sollen äh später einsetzen sollen zieh an Junge du Schatzes juhu uuuh war immerhin noch vierter geworden sorry Daisy oh man ja ja ey fuck you mario kart man und schon wieder wow konnte bis jetzt gerade mithalten dann fahr ich einmal mache ich einmal einen Fehler und dann direkt Arsch direkt am Arsch guck das meine ich ich will ganz normal fahren und er bleibt an jeder verfickten Ecke hängen du dumme Missgeburt bis zum nächsten Mal bis zum nächsten Mal bis zum nächsten Mal bis zum nächsten Mal di du Untertitelung des ZDF für funk, 2017